Wow, das ging aber schnell. Also entschuldigst du mich? Ich muss den Chief-Druck-Oren-Vogel heraufgieren. Das ist eine Eis-Funktur. Werdet du mir das nicht selbst sagen können? Hör zu, ich hab deine gute Wackeljahre gesehen. Und du kannst dich gut. Ich will den Pokal gewinnen. Alles okay? Es ist sicher besser, ich weiß vielleicht, dass er ein Idiot ist, als irgendwann nachher. Wow, das klingt ja richtig erwachsen. Wir Jungs dagegen, wir haben diese Reifen nicht. Der Clown, der behandelt meine Freundin schlecht. Ich werde ihn ja vorknacken. Das erste Paar auf der Grenze ist jetzt die Wolle in Wendelberg und ihre Lücke. Okay, Wolle, zeig uns, was du drauf hast. Wer macht das wollen? Was zeigst du da? Ja, ich weiß nicht, ein ganz neuer Satz. Der heißt die Juppt. Komm her, komm her. Zieh mich ab, zieh mich ab. Mach dein Ding. Hey, Horvitz. Uh, ha, ha, ha. Und schön legen. Hoch und schwimmen. Und schwimmen. Steh auf, Mann. Oh nein. Das war ganz super. Danke, Ray. Alles okay? Ja. Es bleibt nicht nur, dass das Ganze ihm umsonst gewesen ist. Muss ich auch nicht umsonst gewesen sein. Was meinen Sie damit? Hier sind eine Menge, ich wusste, würde ich liebend gern mit dir tanzen. Vielleicht haben Sie recht. Wollen wir? Ich? Ich? Ich?